Lukas, ich muss dir etwas erzählen. Etwas Persönliches. Natürlich, Anna. Ich höre zu. Was ist los? Ich habe letzte Woche meine beste Freundin getroffen. Wir haben uns lange nicht gesehen. Und es war komisch. Komisch? Warum? Was ist passiert? Ich hatte nichts zu sagen. Wir saßen da, haben Kaffee getrunken und es war still. Früher konnten wir stundenlang reden. Das ist traurig, Anna. Freundschaften können sich verändern. Lukas, ich frage mich, was macht eine gute Freundschaft aus? Warum sind Freunde so wichtig? Und wie hält man Freundschaften? Das sind sehr gute Fragen, Anna. Und genau darüber sprechen wir heute in Learn German Podcast. Wirklich? Das ist unser Thema? Ja, heute sprechen wir über die Bedeutung von Freundschaften. Warum brauchen wir Freunde? Was macht eine gute Freundschaft aus? Und wie pflegen wir Freundschaften? Das ist genau das, was ich brauche. Ich will verstehen, was mit meiner Freundschaft passiert ist. Du hörst Learn German Podcast, Deutsch lernen für Level B1. Und heute Freundschaft, warum wir sie brauchen und wie wir sie bewahren. Los geht's. Also, Lukas, fangen wir ganz von vorne an. Warum sind Freundschaften überhaupt wichtig? Freundschaften sind wichtig, weil wir soziale Wesen sind. Wir brauchen andere Menschen. Soziale Wesen? Was bedeutet das? Es bedeutet, Menschen können nicht alleine leben. Wir brauchen Kontakt, Austausch, Nähe. Das ist in unserer Natur. Also sind Freunde nicht nur nett, sondern notwendig? Genau. Forschungen zeigen, Menschen mit guten Freundschaften leben länger. Sie sind gesünder, sie sind glücklicher. Wirklich? Freunde machen mich gesünder? Ja, Freunde reduzieren Stress. Sie geben dir emotionale Unterstützung. Sie helfen dir in schwierigen Zeiten. Das stimmt. Als ich meinen Job verloren habe, war meine Freundin Lena für mich da. Sie hat mir zugehört. Genau das ist der Wert von Freundschaft. Jemand, der zuhört, jemand, der nicht urteilt, jemand, der dich versteht. Was macht eine gute Freundschaft aus? 3 Dinge sind besonders wichtig: Vertrauen, Ehrlichkeit und Zeit. Vertrauen, Ehrlichkeit, Zeit. Das klingt einfach. Es ist einfach, aber es ist nicht leicht. Vertrauen braucht Zeit, Ehrlichkeit braucht Mut, Zeit braucht Prioritäten. Vielleicht habe ich zu wenig Zeit in meine Freundschaft investiert. Anna, wir müssen über verschiedene Arten von Freundschaften sprechen. Verschiedene Arten? Es gibt nicht nur eine Art? Nein, es gibt Freundschaften aus der Kindheit, Freundschaften aus der Schule, Freundschaften aus der Arbeit und Freundschaften aus Hobbys. Das stimmt. Meine Schulfreundin kenne ich seit 15 Jahren. Meine Arbeitsfreundin kenne ich erst 2 Jahre. Diese Freundschaften sind unterschiedlich. Die Freundschaft aus der Kindheit ist oft tiefer. Ihr habt gemeinsam viel erlebt. Ja, meine Schulfreundin und ich haben zusammen die Grundschule erlebt, die erste Liebe, die ersten Probleme. Freundschaften aus der Arbeit sind anders. Ihr teilt den Arbeitsalltag. Ihr versteht eure beruflichen Probleme. Das stimmt. Meine Arbeitsfreundin versteht meinen Stress mit dem Chef. Meine Schulfreundin versteht das nicht so gut. Jede Freundschaft hat ihren eigenen Wert. Du musst nicht jede Freundschaft gleich behandeln, aber du musst jede Freundschaft pflegen. Wie pflege ich Freundschaften? Das ist eine gute Frage. Pflege bedeutet Zeit investieren, zeigen, dass du da bist, zeigen, dass du dich interessierst. Ich habe meine beste Freundin lange nicht angerufen. Vielleicht war das ein Fehler. Es ist nie zu spät, Anna. Ruf sie heute an. Sag ihr, dass du an sie denkst. Lukas, ich muss dir noch etwas erzählen. Natürlich. Was ist los? Vor 2 Jahren hatte ich eine schwere Zeit. Ich war sehr allein. Ich hatte das Gefühl, niemand versteht mich. Das klingt schwierig. Wie hast du das überstanden? Durch meine Freundin. Sie hat mich jeden Tag angerufen. Sie hat mir gesagt, du schaffst das. Ich bin für dich da. Das ist eine echte Freundin, Anna. Solche Freunde sind Gold wert. Ja, und ich habe sie in letzter Zeit vernachlässigt. Ich war so mit meinem Job beschäftigt, mit meinen Problemen. Das passiert, Anna. Das Leben ist manchmal stressig.
aber echte Freundschaft hält das aus. Meinst du, meine Freundschaft hält das aus? Ja, Anna. Wenn deine Freundin dich in deiner schweren Zeit unterstützt hat, dann wird sie auch jetzt für dich da sein. Ich rufe sie heute an. Ich will unsere Freundschaft retten. Das ist eine gute Entscheidung, Anna. Du weißt, Anna, Freundschaften sind wie Pflanzen. Wie Pflanzen. Was meinst du? Eine Pflanze braucht Wasser, Licht und Pflege. Eine Freundschaft braucht Aufmerksamkeit, Zeit und Liebe. Wenn ich die Pflanze nicht gieße, stirbt sie. Genau. Und wenn du deine Freundschaft nicht pflegst, stirbt sie auch. Sie stirbt langsam, aber sie stirbt. Ich habe meine Freundschaft nicht gegossen. Vielleicht ist sie schon gestorben? Vielleicht nicht. Vielleicht ist sie nur vertrocknet. Ein bisschen Wasser und sie kann wieder blühen. Ein bisschen Wasser, ein Anruf, ein Treffen. Vielleicht reicht das. Ja, Anna, probier es aus. Du wirst sehen, dass Freundschaften stark sind. Ich erzähle dir jetzt eine Geschichte, Anna. Eine wahre Geschichte. Ich liebe Geschichten. Erzähl mir. Es gibt 2 Männer, Max und Paul. Sie waren seit der Kindheit beste Freunde. Max und Paul. Was ist mit ihnen passiert? Sie haben zusammen studiert, zusammen gefeiert, zusammen schwere Zeiten erlebt. Sie waren unzertrennlich. Und dann? Dann ist Paul mit seiner Familie nach Australien gezogen, tausende Kilometer entfernt. Oh nein, das ist weit. Viele dachten, die Freundschaft ist vorbei. So weit weg, man kann sich nicht sehen. Und? Ist die Freundschaft gestorben? Nein, Max und Paul haben jeden Sonntag telefoniert. Jeden Sonntag, seit 15 Jahren. 15 Jahre, jeden Sonntag. Das ist unglaublich. Sie erzählen sich alles. Sie unterstützen sich gegenseitig. Sie sind immer noch beste Freunde. Das ist eine schöne Geschichte. Sie haben ihre Freundschaft gepflegt, trotz der Entfernung. Freundschaft kennt keine Kilometer. Freundschaft kennt keine Zeit. Freundschaft kennt nur Liebe und Aufmerksamkeit. Dann kann ich meine Freundschaft auch retten, auch wenn wir uns seltener sehen. Genau, Anna. Du schaffst das. Lukas, was ist mit Freundschaften im Internet? Sind das echte Freundschaften? Das ist eine gute Frage. Es gibt Online-Freundschaften und Offline-Freundschaften. Ist Online-Freundschaft weniger wert? Nicht unbedingt. Viele Menschen finden online echte Freunde, Menschen mit gleichen Interessen. Kann man Online-Freunde wirklich kennenlernen? Ja, in Foren, in sozialen Netzwerken, in Online-Spielen. Menschen teilen ihre Gedanken, ihre Probleme, ihre Freude. Meine Schwester hat ihren besten Freund online kennengelernt. Sie haben sich 2 Jahre nur geschrieben. Und dann? Haben sie sich getroffen? Ja, nach 2 Jahren haben sie sich in echt getroffen. Es war wie bei alten Freunden, sofort vertraut. Das ist eine schöne Geschichte. Online-Freundschaften können echt sein. Sie brauchen nur Zeit und Vertrauen. Also ist es nicht wichtig, wo man sich kennt. Es ist wichtig, wie man sich kennt. Genau, Anna. Die Qualität der Freundschaft zählt, nicht der Ort. Anna, ich möchte über etwas sprechen. Etwas, das viele Menschen vergessen. Was denn? Sag mir. Es ist etwas Wichtiges. Manche Menschen geben immer. Sie helfen immer, sie hören immer zu. Aber sie nehmen nie etwas an. Das bin ich. Ich helfe immer anderen, aber ich kann schwer Hilfe annehmen. Das ist ein Problem, Anna. Wenn du nie Hilfe annimmst, fühlen sich deine Freunde nutzlos. Wirklich? Meine Freunde fühlen sich nutzlos? Ja, Freunde wollen helfen. Es macht sie glücklich zu helfen. Wenn du nie etwas annimmst, nimmst du ihnen diese Freude. Das habe ich nie bedacht. Also, lass deine Freunde für dich da sein. Sag, ich brauche Hilfe. Sag, kannst du mir zuhören? Das ist keine Schwäche, das ist Freundschaft. Also muss ich lernen, Hilfe anzunehmen. Ja, und das ist eine wichtige Lektion für alle Freundschaften. Lukas, ich habe noch eine Frage. Natürlich. Was möchtest du wissen? Ich habe nicht viele Freunde, vielleicht 3 oder 4. Das ist völlig genug, Anna. Es geht nicht um die Anzahl, es geht um die Qualität. Echt? 3 Freunde sind genug? Ja, Forschungen zeigen,
3 bis 5 enge Freunde sind ideal. Mehr ist nicht besser. Wirklich? Das beruhigt mich. Ein enger Freund ist besser als 20 oberflächliche Bekannte. Tiefe Verbindungen sind wichtiger als viele Kontakte. Also muss ich nicht 1000 Freunde auf Instagram haben. Nein, Anna, Instagram-Freunde sind keine echten Freunde. Echte Freunde sind die Menschen, die du anrufst, wenn es dir schlecht geht. Das habe ich. Ich habe meine beste Freundin Lena. Dann bist du reich, Anna. Reich an echter Freundschaft. Also, Lukas, fassen wir zusammen, was wir heute gelernt haben. Punkt 1. Freundschaften sind wichtig für unsere Gesundheit. Sie reduzieren Stress und machen uns glücklicher. Punkt 2. Gute Freundschaften brauchen Vertrauen, Ehrlichkeit und Zeit. Punkt 3. Es gibt verschiedene Arten von Freundschaften. Aus Kindheit, Schule, Arbeit, Hobbys. Punkt 4. Freundschaften sind wie Pflanzen. Man muss sie pflegen, sonst sterben sie. Punkt 5. Online-Freundschaften können echt sein. Es kommt auf die Qualität an, nicht den Ort. Punkt 6. Eine gute Freundschaft braucht Geben und Nehmen. Hilfe annehmen ist keine Schwäche. Punkt 7. 3 bis 5 enge Freunde sind ideal. Es geht um Qualität, nicht um Quantität. Und jetzt kommt die Aufgabe für euch, liebe Zuhörer. Ja, eure Aufgabe für diese Woche. Ruft einen Freund oder eine Freundin an. Jemanden, den ihr lange nicht gehört habt. Fragt, wie geht es dir? Hört zu, zeigt Interesse. Das ist der erste Schritt zur Pflege der Freundschaft. Schreibt in die Kommentare, wen ihr angerufen habt und wie es war. Und jetzt kommt der Challenge für diese Woche. Ein Challenge. Ich bin bereit. Schreibt einem Freund oder einer Freundin einen Brief, einen echten Brief, mit der Hand. Das ist eine wunderschöne Aufgabe. Ein handgeschriebener Brief ist etwas Besonderes. Und vergesst nicht, echte Freundschaft ist eines der wertvollsten Dinge im Leben. Pflegt sie. Vielen Dank fürs Zuhören, liebe Lernende. Wir hoffen, diese Folge hat euch zum Nachdenken gebracht. Und jetzt rufe ich meine beste Freundin an. Lena wird sich freuen. Das ist eine gute Entscheidung, Anna. Viel Spaß. Danke, Lukas. Tschüss zusammen. Bis zur nächsten Folge. Tschüss. Und denkt dran, ein Freund in der Not ist ein Freund in der Tat. Und jetzt ab zum Telefon. Tschüss.